Niemand weiß, wie wir in dieses Land gekommen sind. Ein Land voller Magie und Gefahr. Das ist mein Vater, König von Danbroch. Dann wären da noch meine Brüder. Wohl eher kleine Teufel. Und das da ist meine Mutter. Sie hat an jedem einzelnen Tag meines Lebens das Sagen. Eine Prinzessin legt auf keinen Fall ihre Waffen auf dem Tisch an. Bitte. Sie hört einfach nicht zu. Tun wir so, als sei ich, Merida. Sprich mit mir. Ich will nicht heiraten müssen. Ich will frei sein, während ich durchs Tal reite und Pfeile in den Sonnenuntergang schieße. Nur der Erstgeborene darf um die Hand der Prinzessin kämpfen. Ich kämpfe um meine eigene Hand. Wehe, du schießt noch einen Pfeil ab. Was ist aus meiner lieben Tochter von früher geworden? Ich möchte einen Zauberspruch, der mein Schicksal verändert. Erledigt. Was kann schon noch Schlimmes passieren? Wenn du die Chance hättest, dein Schicksal zu verändern, würdest du es tun? Was für ein Schicksal geht. Ich möchte ihn bis Разweg wieder tun. Wir sind hinten ein methadrin.